So, als nächstes kommen Mechas und Brockstar mit dem Song Fiesta. Und ja, in dem Song geht es um einen Ford Fiesta. Los geht's. Ja, das Ding ist, es ist ein Sommerhit, aber die nehmen das im Regen auf. Also, ja, da würde ich sagen, für Video und Beat zusammen gibt es auf jeden Fall keinen Punkt. Auch wenn Video und Beat gut sind, es passt halt einfach nicht zusammen, deshalb gibt es halt keinen Punkt. Ja, aber diese spanische Akzent, das finde ich schon geil, deshalb gibt es so dafür halt einen Punkt. Und in dem Fall schreibe ich tatsächlich Punkt hin, weil ich nicht weiß, wie viel ich denn geben werde. Ja, also, so muss ich sagen, die Hook kriegt keinen Punkt, weil, keine Ahnung, sie rappen halt nur Ford Fiesta. Keine Ahnung, und bei ihnen, das ist halt kein Problem, weil Detox Vengeance hat ja auch mit V8 gerappt, aber bei Detox Vengeance hat er sich halt auch richtig geil angehört. No hablo español, señorita. Si el bandolero, kein Gringo. Du bist so süß, dolce vita. Ich sag dir quiero un poco. Wir gehen fort, aber nicht wegen Siesta. Wir verlieren den Fokus in meinem Ford Fiesta. Hey, aber für den Autotune, dafür kriegst du keinen Punkt mehr, Chas. Fiesta. Ford Fiesta. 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 Ich will mit dir ein Foto, con tu culo caliente. Ich bin hier Vato Loco, du gehörst mir, comprende? Ford Fiesta, Fiesta, Ford Fiesta, Fiesta. Und wir fahren in Ford Fiesta. Was soll ich dazu sagen? Ich habe es fast die ganze Zeit laufen gelassen. Und glaube, ich kann nicht sagen, dass irgendwas an dem Song gut war. Tut mir leid, ich muss ein Dislike geben. Ich weiß halt nicht, wie die Bewertung von Julian sein wird. Ja, aber keine Ahnung, was Besseres als ein Dislike kann ich dafür nicht geben. Und keine Ahnung, keine Bewertung wäre halt so gut für die. Weil gut war das auf jeden Fall nicht.